Jetzt müssen mer nochmal schauen, wo mer das gekriegt haben. Crampy Ninjas Donnerbüchse, okay. Feuerrate, krass langsam. Schaden 164. Die Helmspecht MP. Skorpiontrunkbehälter. Schaden 0. Okay, und für was is das gut? Ach, da gibt's en bessern. Nehmen mer mal den da. Schöner Cowboyhut. Gesundheit plus 80 %. Das hört sich gut an. So. Dann wollen mer mal weiterschauen. Und zwar die Innenstadtbarrikade 2. Und es ist wie bekannt so ein Überlebenskampf mit mehreren Wellen. Okay, geht's nur her. Ach so, jetzt haben wir die gestern schon. Ja, is es alles gewesen? Ach so, jetzt kommen die Lästigen. Oh, gut. Jetzt wird's langsam eng. Ach so, unser bekannter Transporter kommt. Der fleißig die Kleinen produziert. Aber glei hammer'n. Zumindest den ersten. So, jetzt hat erste Bonuswelle. Verschwind! Oh, jetzt glaub ich, wird's richtig eng. Und es kommt wieder so ein Transporter, der fleißig ausspuckt. Und wir haben nur noch ein Medikit. Oh, wer schießt denn so viel? Okay, da sind wir erstmal in Sicherheit. So, ins Kampfgetümmel. Also kriegen wir die Schramme nicht. Jetzt müssen wir endlich mal den Ding da kaputt machen. Er brennt. Jetzt kommt schon. Gut. Allerdings bezweifle ich, dass wir die zweite Bonuswelle überleben. Wir haben nämlich kein Medikit mehr. Und Muni haben wir, glaub ich, auch keine mehr. Für einen Raketenwerfer. Und der nächste Transporter ist im Anmarsch. Ah, jetzt kommen die auch noch. Wir bleiben lieber mal da oben in Sicherheit. Raketen haben wir keine. Okay, jetzt werden es immer mehr da. Ach, da ist wieder einer. do doch immer ungestört draf schießen. Weg. Okay, do hammer irgendwas gekriegt. So, Bonuswelle 3. Okay, den hammer geschafft. Allerdings hammer net die Großen. Und wir haben nimmer viel Energie. Aber do unten wart Moni für den Raketenwerfer. Jetzt nimmer. Aber jetzt kemmen's. Oh, jetzt glaub ich, jetzt is vorbei. Wir leben noch. Noch. So, jetzt müssen wir mal den Typ noch drüber legen. Oh na, bloß nicht. Solang keiner kimmt, kemmen schee bekämpfen. Okay, den hammer. Das heißt jetzt Bonuswelle 4. Raketenwerfer hammer immer noch nicht. Oh, leck. Also, wir leben immer noch. So, Jetzt müssen wir erstmal schauen, dass wir den Transporter kaputt kriegen. Au, da kann se überall. Au, ich glaub, jetzt wird die Sach knapp. Au. Wir leben noch. Etwas Energie haben wir noch. Allerdings glaub ich, halt die nimmer lang. Jetzt wart einmal, vielleicht haben wir mal ein Medikit drin. Wir sind praktisch schon da gewesen eigentlich, oder? So, jetzt hätten wir die Kleinen alle erledigt. Das heißt, jetzt können wir uns mal um die Großen kümmern. So, der ist fertig. Jetzt der Transporter. Der uns allerdings auch beschießt. Raketen haben wir immer noch nicht. Okay. So. Jetzt hätten wir noch unseren Freund Thomas. Ich glaub, das ist bloß noch der da. Runnerhauen können wir nicht. Deswegen dauert es ein bissel. Weil so treffen wir nicht. So, jetzt kimm. So, zwo, drei Mol noch. Und fertig is er. Gut gemacht. Und da hammer richtig abgeräumt. 40.000. Und Bonusmuttern. Klebige Klebgranaten. Der Raskolnikow. Die halbautomatische Flinte. Ausdauer-Gatling. Verbesserter rasender Stier. Und der Schrei des Kriegsschweins. Multigranatwerfer. Ungefüllter Qualmer. Und noch paar so Dinger.